Dann sagen wir aber nicht mehr den Nein, das jetzt dann Hast du ausgeleert vorher? Sag mir wieder, wo es lang geht dann, ja? Weil ich weiß den Kurs noch nicht. zur Mitte! Zur Mitte? Jo. Zur Mitte! Genial! Geht ab! Der Rückwettbewerb. Was? zur Seite. Genodisiert. Genodisiert. Ja, naja. Ich dachte irgendwann so, scheiße, was mache ich jetzt hier überhaupt an der Weg? Bitte! Die Strömung treibt mich ab. Ausrichten! Nach hinten! Zur Mitte! Zur anderen Seite! Jetzt noch mal zur Mitte!